No mundo inteiro, Auf der ganzen Welt desenvolvem-se campanhas gibt es immer mehr Kampagnen, para que seja denunciada a violência infantil, dass die Gewalt Kindern gegenüber angezeigt wird. visto os danos psicológicos, Und dabei achtet man natürlich besonders auf die psychologischen Schäden. muitas vezes irreversíveis, In vielen Fällen sind die wirklich nicht mehr rückgängig zu machen. em suas soluções apenas em uma reencarnação. Und Lösung gibt es dann nur in der nächsten Inkarnation. Neste livro podemos formar, através desse livro, podemos formar um circuito de interação de energias sexuais. In diesem Buch können wir sehen, dass es einen Kreislauf der Interaktion sexueller Energien gibt. O obsessor Der Besetzer pode atuar diretamente no espírito, kann direkt auf den Geist einwirken, por ação mental. durch mentale Handlungen. O obsessor também pode atuar diretamente no perispírito, Und er kann auch direkt auf den Perispirit einwirken, no centro de força coronário. durch das Kronenchakra. O obsessor pode atuar diretamente no corpo físico, Und er kann auch direkt auf den physischen Körper einwirken. especificamente na pineal, Und da ganz besonders durch die Zirbeldrüse. que é a glândula mestre, Das ist die Hauptdrüse, que regula todas as demais. die alle anderen Drüsen im Körper regiert. O obsessor também pode atuar diretamente no hipotálamo, Und der Besetzer kann auch direkt auf den Hypothalamus einwirken promovendo o desejo sexual. und dadurch sexuelle Begierde hervorrufen. Também pode atuar diretamente nas glândulas sexuais, Und kann auch direkt auf die Sexualdrüsen einwirken gerando desequilíbrios, und dadurch ein Ungleichgewicht provozieren. para que então o obsidiado Denn dann ist es so, dass der Besessene, tenha relações sexuais e obtenha o orgasmo. der Besessene hat dann Geschlechtsverkehr und kommt auch zum Orgasmus. Este orgasmo não gera nem prazer físico, nem prazer sexual. Aber dieser Orgasmus führt weder zum körperlichen, zum physischen Genuss, noch zum sexuellen Genuss. Sendo apenas o alívio de tensões. Dabei geht es nur um den Spannungsabbau. O perispírito fica envolvido por energias, por eflúvios do orgasmo. Und der Perispirit wird durch die Energien des Orgasmus eingehüllt. Esses fluidos são absorvidos pelo obsessor, Und diese Fluide werden dann von dem Besetzer aufgenommen, que tem o seu desejo de sexo satisfeito der damit dann also sein sexuelles Verlangen befriedigt hat, pelas impressões desses fluidos. indem er die Fluide in sich aufsaugt. Para logo mais então Und so ist es dann weiterhin, obsediar novamente dass er wieder Einfluss auf den Besessenen nimmt, o seu escravo sexual. seinen sogenannten Sexsklaven. A troca contínua de parceiros, Und dabei geht es dann immer dass es zum Partnerwechsel kommt, a compulsão para o sexo, dass der Sex zwanghaft durchgeführt wird a falta de vínculos afetivos no sexo, und es gibt keine Gefühlsebene beim Sex. caracterizam essa obsessão, Das sind alles Indizien dafür, dass es sich um eine Besessenheit handeln kann. que pode se iniciar desde uma influenciação sutil, Das kann durch einen ganz einfachen, subtilen Einfluss beginnen, que vem como simples convite, also die Einladung dazu, até o próprio constrangimento da vontade. bis es dazu kommt, dass unser Wille gezwungen wird, etwas anderes zu machen. Transmutação e sublimação das energias sexuais. Transmutation und Sublimierung der sexuellen Energien. Freud falava da energia sexual, Freud sprach von der sexuellen Energie denominada libido. und die wird Libido genannt. Colocou que estas energias Damit diese Energien, podem ser sublimadas, oder wie können diese Energien sublimiert werden? ou seja, elevadas. Oder auf andere Art gesagt erhöht werden. Também poderiam ser transmutadas, Sie können auch verändert werden, ou seja, modificadas. also
eine andere Richtung bekommen. Conforme suas palavras, So wie Freud sagte, os elementos do instinto sexual caracterizam-se pela capacidade de sublimação. die Elemente des Sexualinstinkts charakterisieren sich durch die Fähigkeit zu sublimieren, Pela mudança de sua finalidade sexual para outra de espécie diferente e socialmente mais valiosa. durch die Veränderung des sexuellen Ziels, der sexuellen Absicht, zu einer anderen Spezies, die sozial mehr angesehen ist. Muitos de nós têm buscado a sublimação destas energias, Und viele von uns haben die Sublimierung dieser Energien schon gesucht im Leben compreendendo ainda mais os propósitos do sexo. und haben dadurch auch mehr den Sex an sich verstanden. No ano de 2013, Im Jahr 2013 Divaldo Franco tem citado o nome de Roberto Assagioli, da zitierte Divaldo Franco den Namen von Roberto Assagioli. pai da psicossíntese, Das ist der Vater der Psychosynthese. que é parte da psicologia transpessoal. Das ist ein Teil der transpersonalen Psychologie. Em 2013 também tivemos uma nova edição deste livro, Und im Jahr 2013 gab es auch eine neue Ausgabe dieses Buches hier, onde retiramos trechos que nos orientam a esse respeito. und da habe ich einige Teile entnommen, die uns bei diesem Thema weiterhelfen. A psicossíntese é diferente da psicanálise. Die Psychosynthese ist ganz unterschiedlich von der Psychoanalyse. A psicanálise busca a cura acessando conteúdos do inconsciente. Die Psychoanalyse versucht zu heilen, indem sie Inhalte aus dem Unterbewusstsein analysiert. A psicossíntese busca a cura Und die Psychosynthese möchte heilen através da psicossíntese pessoal e psicossíntese espiritual, durch die persönliche und spirituelle Psychosynthese. que trata de unir nossos conteúdos. Und dabei geht es darum, unsere Inhalte zusammenzubringen. Na psicossíntese pessoal, Bei der persönlichen Psychosynthese, ocorre a integração do indivíduo da kommt es zur Integration des Individuums com as suas personas, mit all seinen Teilpersönlichkeiten. que são as personalidades que representamos no nosso dia a dia. Und das sind die Persönlichkeiten, die wir im Alltag immer präsentieren. Na psicossíntese espiritual, Und in der spirituellen Psychosynthese, existem propostas e métodos da gibt es Vorschläge und Methoden, para a ligação do ego ou eu pessoal das Ego oder das persönliche Ich com o self, mit dem Self zu verbinden. também compreendido como eu superior. Das wird auch als höheres Ich verstanden. Assagioli coloca: Und Assagioli sagt, ao procurar definir a natureza da sexualidade, bei dem Versuch, die Natur der Sexualität zu definieren, consideramos dela três aspectos principais. stoßen wir auf drei hauptsächliche Aspekte. Cada aspecto tem uma proposta. Jeder Aspekt hat ein Ziel. Nós temos o aspecto sensual do sexo, Wir haben also den sinnlichen Aspekt des Sexes com uma proposta de prazer físico. und dabei geht es um die physische Freude, den physischen Genuss. Também temos o aspecto emocional, Es gibt dann auch den emotionalen Aspekt com uma proposta de união com outra pessoa. und dabei geht es darum, sich mit einer anderen Person zu verbinden. E também temos um aspecto criativo, Und es gibt dann auch den kreativen Aspekt com a proposta do nascimento de uma nova criatura. und dessen Ziel ist es, ein neues Lebewesen auf die Welt zu bringen. Até aqui, tudo é como compreendemos, Und bis hierher ist alles ja eigentlich so, wie wir es auch verstehen. dentro do entendimento comum do sexo. Wenn wir jetzt ganz allgemein über Sex nachdenken. Assagioli, então, tem a proposta da transformação e da sublimação, Und Assagioli schlägt jetzt die Veränderung und die Sublimierung vor para estes aspectos da sexualidade. für diese drei Aspekte der Sexualität. Quando temos muita energia sexual,
Wenn wir jetzt viel Sexualenergie in uns haben, ou quando não temos um vínculo afetivo para essa comunhão, oder wenn wir keine Verbindung haben, um mit jemand anderes zusammenzukommen, podemos direcionar essas energias dann können wir diese Energien leiten da seguinte forma. auf folgende Art und Weise. No aspecto do prazer físico, Beim Aspekt des physischen Genusses, podemos realizar atividades que melhorem a nossa saúde. dann können wir Aktivitäten durchführen, die unsere Gesundheit verbessern. Para a proposta com outra pessoa, Und bei dem Beispiel der Verbindung mit einer anderen Person, podemos desenvolver o afeto e o amor da können wir also unsere Gefühle und unsere Liebe entwickeln, com os que estão mais próximos de nós, den Menschen gegenüber, die uns am nächsten stehen, expandindo esse sentimento cada vez mais. und dieses Gefühl immer weiter ausbreiten. Isto no sentido horizontal. Das ist jetzt mal auf der horizontalen Ebene gesehen. No sentido vertical para com Deus, Und auf der vertikalen Ebene in Richtung Gott, a fim de fortalecermos essa união através da energia sexual, dass es zu dieser Vereinigung kommt durch die Sexualenergie. a Sagioli propõe o altruísmo, Da schlägt Assagioli den Altruismus vor. ou seja, para a conexão com Deus Also sich mit Gott zu verbinden ou com o nosso eu superior, oder mit unserem höheren Ich, é necessário o desapego de si mesmo, ist es nötig, dass man sich selbst loslässt expandindo o amor cada vez mais. und seine Liebe immer weiter ausbreitet. Acrescentamos que isso também Und ich möchte noch dazu fügen, dass das favorece o amadurecimento do ego, die Reifung des Ego positiv beeinflusst. visto que o ego amadurecido Denn wenn wir sehen, das gereifte Ego nos conduz ao acesso do superconsciente, bringt uns zum Überbewusstsein. onde estão ali arquivados Und da sind archiviert todos os nossos potenciais, alle unsere Potenziale, todas as nossas propostas alle unsere Ziele e todos os nossos recursos. und alle Ressourcen, die wir besitzen. Assim ocorre quando evoluímos, Und so passiert es also, wenn wir uns weiterentwickeln, descobrimos a nós mesmos, dann entdecken wir uns selbst. nesse encontro íntimo que nos surpreende. Und es ist dieses innere Treffen mit uns selber, das uns immer wieder überrascht. Compreendendo cada vez mais Und wir verstehen jedes Mal besser, o que Jesus colocava. was Jesus uns sagte. Vós sois deuses. Ihr seid Götter. Para o aspecto criativo, o nascimento de nova criatura, Wenn wir uns diesen kreativen Aspekt nochmal ansehen, also die Geburt eines neuen Lebewesens, quando não existe o vínculo dentro da lei de responsabilidade e de amor, wenn man jetzt keine Beziehung hat zum Gesetz der Verantwortlichkeit und der Liebe, que deve guiar o casamento entre pessoas, das die Ehe zwischen zwei Leuten leiten sollte, podemos direcionar esta energia dann können wir diese Energie so leiten, para o desenvolvimento do estudo, dass wir unsere Studien weiter fortführen, da criatividade, Kreativität entwickeln, das habilidades artísticas, unsere künstlerischen Fähigkeiten entdecken algo que podemos muito bem constatar und etwas, was wir immer wieder feststellen ist, entre os cientistas, filósofos zwischen Wissenschaftlern und Philosophen da história, quando ficavam aprisionados no trabalho, man sieht immer wieder eine Geschichte, wenn diese Leute in der Arbeit gefangen waren, sem cansaço físico, ohne physische Ermüdungserscheinungen, sem indisposição. da hatten sie keine physischen Ermüdungserscheinungen und waren immer bei der Sache. Sem fome e sem sede, Sie spürten weder Hunger noch Durst nutridos da própria energia sexual und sie ernährten sich durch die eigene Sexualenergie, que sustentava esse processo criativo. die diesen kreativen Prozess unterstützte. A Sagioli acrescenta
duas formas muito interessantes para a sublimação das energias sexuais. Und Assagioli gibt noch zwei weitere Formen an, um die Sexualenergie zu sublimieren. Uma delas é a utilização de símbolos, Eine davon ist der Gebrauch von Symbolen, muito desenvolvidos sehr entwickelt, através de Jung. von Jung. Assagioli coloca que para a nossa sublimação Und Assagioli sagt, dass für unsere Sublimierung podemos utilizar como símbolos können wir Symbole benutzen, a lembrança zum Beispiel die Erinnerung, de alguém que admiramos, die Erinnerung an eine Person, die wir bewundern. pelo exemplo Durch das Beispiel, e pela forma como vive ou viveu. also so wie die Person gelebt hatte, ihr Lebensbeispiel, so wie sie lebt oder gelebt hat. Algo que muito nos agradou Etwas, das uns sehr gefallen hat, foi verificar o exemplo, o símbolo que Assagioli nos indicou. war, dass wir, als ich ein bisschen nachgeforscht habe über das Symbol, das Assagioli uns vorschlägt. Pois que esse exemplo de símbolo para Assagioli foi Jesus. Denn dieses Symbol war für Assagioli Jesus. Para ele, Assagioli, Und für Assagioli a maquinaria que transmuta a energia é o símbolo. ist der Apparat, der die Energien verändert, das Symbol. Outra forma de sublimarmos e transmutarmos a energia sexual Und eine andere Form, um unsere Sexualenergie zu sublimieren und zu verändern, é a comunhão psicológica e íntima ist die psychologische und intime Zusammenkunft entre pessoas com os mesmos propósitos. von Menschen, die die gleichen Absichten haben. Algo similar ao que estamos realizando no momento. Und das ist etwas ähnlich mit, oder zu vergleichen mit dem, was wir hier im Moment durchführen. Quando inconscientemente Wenn wir ganz unbewusst direcionamos as nossas energias sexuais unsere Sexualenergien leiten aos propósitos intelectuais e morais de nossa existência. auf die intellektuellen und moralischen Aspekte unseres Lebens. Gentileza. Freundlichkeit. Recordamos da imagem de Chico Xavier, Wir erinnern uns an das Bild von Chico Xavier, que dizia que eu não perco a vontade de doar este enorme amor que existe em meu coração, mesmo sabendo que muitas vezes ele será submetido a provas e até rejeitado. und er bat darum und sagte, dass ich nicht die Lust verliere, diese riesige Liebe, die in meinem Herzen herrscht, weiterzugeben, obwohl ich weiß, dass es sehr oft sein wird, dass diese Liebe unterdrückt wird oder abgelehnt wird. A gentileza é a sublimação das energias Die sexuais. Freundlichkeit ist auch eine Sublimierung der Sexualenergien. É direcionamento daquilo que temos de melhor para o próximo. Und zwar ist es so, dass wir dann das Beste, was wir in uns haben, an andere Leute weitergeben. Não há como compreender o amor sem amar. Man kann die Liebe nicht verstehen, wenn man nicht liebt. Chico Xavier emanava amor aonde ia. Und Chico Xavier strahlte Liebe aus, wo er auch hinging. Em 1971, Im Jahr 1971, quando participou do programa Pinga Fogo, als er an dem Fernsehprogramm Pinga Fogo teilnahm, ficou hospedado na casa de uma amiga em São Paulo. da wohnte er in dem Haus einer Freundin in São Paulo. Pois que ela coloca a dedicação de Chico Xavier na tarefa. Denn sie sieht die Widmung Chico Xaviers in dieser Aufgabe. Antes do programa, Vor dem Fernsehprogramm, orava a Deus com lágrimas da betete sie zu Gott unter Tränen, para que não falhasse na sua tarefa dass er nicht in seiner Aufgabe versagte, de iluminar as consciências. Das Bewusstsein der anderen Leute zu erleuchten. Ao terminar a tarefa, deixou o seu terno no armário desta amiga. Und nachdem er dann diese Aufgabe beendet hatte, ließ Chico seinen Anzug im Schrank im Haus der Freundin. Que relata que após vários meses, Und diese erzählte dann, dass Monate später
este terno ainda exalava o cheiro de rosas. Strömte dieser Anzug immer noch den Duft von Rosen aus. Quando lembramos então Und wenn wir uns dann daran erinnern, que sempre fica pouco de perfume na mão de quem oferece rosas. dass immer ein bisschen Parfüm in den Händen oder ein bisschen Duft in den Händen der Person bleibt, die Rosen anbieten. O que estamos oferecendo? Was bieten wir an? A boca fala do que o coração está cheio. Also der Mund spricht davon, wovon das Herz voll ist. Como temos nos comportado? Wie haben wir uns verhalten? Porque sexo é força do Criador na criatura. Denn Sex, das ist die Kraft des Schöpfers im Geschöpf. O que estamos criando por onde passamos? Und was schaffen wir auf unserem Weg? Como fica registrada a nossa passagem? Und wie wird unsere Reise registriert? Ninguém pode julgar o esforço do próximo. Niemand kann die Bemühungen des anderen kritisieren oder verurteilen. O Espiritismo coloca que o verdadeiro cristão, Der Spiritismus sagt, dass der wahre Christ, que entendemos também como espírita, den wir auch als Spiritisten ansehen, é aquele que empreende em se melhorar, das ist derjenige, der immer versucht, sich zu verbessern. sendo hoje melhor do que ontem, Heute besser zu sein als gestern amanhã melhor do que hoje. und morgen besser als heute. Cada conforme a sua consciência, Jeder nach seinem Gewissen buscando o melhor caminho, sucht für sich den besten Weg. com respeito às consciências, Und mit Respekt dem anderen Bewusstsein gegenüber, jamais julgando. ohne zu verurteilen. Pois que o Espiritismo não impõe, Denn der Spiritismus, der legt nichts auf, mas expõe, aber er zeigt, para que cada colha para si o que considera útil. damit jeder das für sich nehmen kann, was er als nützlich empfindet. Chegará o tempo que não teremos mais religião. Es wird irgendwann die Zeit kommen, in der wir keine Religion mehr haben. Nesse momento, cumpriremos o que é correto, sem a necessidade de reflexão. Und in diesem Moment machen wir einfach, was richtig ist, ohne zu reflektieren. Ainda no momento que vivemos, Also in dem Moment, in dem wir leben, se torna fundamental a conciliação da ist es ganz wesentlich, da filosofia, da ciência e da religião, die Philosophie, die Wissenschaft und die Religion zusammenzubringen. visto que uma não compreende os destinos da outra. Denn es ist so, dass ein Gebiet nicht versteht, was das andere möchte. Chico desencarnou e, conforme os espíritos superiores, Chico desinkarnierte und laut Aussagen der höheren Geistwesen foi recebido por Jesus, wurde er von Jesus empfangen. sendo o apóstolo da bondade. Der Apostel der Gutmütigkeit. Chico dizia que nunca julgava ninguém, Chico sagte, dass er nie jemanden verurteilt habe. que todos têm o direito de agir conforme o seu livre-arbítrio, Dass alle das Recht haben, nach freiem Willen zu handeln. mas que todos nós devemos considerar, Aber dass wir alle beachten sollen, querendo ou não, ob wir wollen oder nicht, acabamos por influenciar os outros. ist es so, dass wir andere immer wieder beeinflussen. Em todo o nosso momento, In allen unseren Momenten, durante esta palestra, während dieses Vortrags, podemos visualizar uma rosa no canto esquerdo dos slides, konnten wir auf den Bildern immer auf der linken Seite oben eine Rose sehen, para que pensemos nisso. damit wir ein bisschen drüber nachdenken. Quais são as flores, as rosas que deixamos em nosso caminho? Was sind die Rosen, diese Blumen, die wir auf unserem Weg gelassen haben? É chegado o tempo Und wenn die Zeit gekommen ist, que não tenhamos mais que tropeçar nas pedras que jogamos, also es wird einmal die Zeit kommen, dass wir nicht mehr über die Steine auf unserem Weg stolpern werden, mas que tenhamos cada vez mais essa vontade aber dass wir jedes Mal mehr diese Lust verspüren, de deixar a marca da nossa presença unsere Anwesenheit hier zu lassen através de rosas que simbolizam a nossa boa vontade. oder unsere Präsenz, unsere Anwesenheit zu markieren durch die Rosen, die wir auf unserem Weg hinterlassen. Agradeço a todos pela paciência Ich danke allen für die Geduld
É a primeira vez que faço um trabalho, que agradeço muito ao Kai e aos colegas novamente. Das erste Mal, dass ich so einen Vortrag mit Übersetzung mache. Ich danke allen. Compreendo que é difícil falar e ser traduzido ao mesmo tempo, Und es ist nicht einfach, also zu sprechen und gleichzeitig übersetzt zu werden. mas já encerrando o trabalho, Aber jetzt, um zum Ende zu kommen, me coloco à disposição para esclarecer aquilo onde não fui claro. da stehe ich gern für Fragen bereit, wenn einige Sachen nicht ganz klar waren. Muito obrigado a todos. Vielen Dank an euch. Claro. Eu vou falar em português, posso depois falar em alemão. Assim, qual a posição espírita sobre um relacionamento de amor, mas quase sem relação sexual? Quer dizer, por exemplo, na velhice, há a perda da vontade sexual. Por que isso? Also die Frage ist, wie sieht der Spiritismus eine Ehe, eine Verbindung zwischen Leuten, die sich zwar lieben, aber immer weniger Sex haben, immer weniger Geschlechtsverkehr, wie es zum Beispiel im Alter ist, dass einfach die Lust auf Geschlechtsverkehr abnimmt. Warum ist das so? Isso significa Das bedeutet, que essa evolução afetiva dass die Evolution der Gefühle realmente ocorreu. wirklich stattgefunden hat. Se a nossa proposta é o amor, Wenn unser Ziel die Liebe ist, não podemos considerar que o sexo, a função sexual, dann können wir nicht die sexuelle Funktion é algo imprescindível para a união. als etwas ansehen, das, das nicht mehr zu dieser Verbindung gehört. Nesse trabalho sobre o prazer sexual, In dieser Arbeit über den sexuellen Genuss os neurologistas se surpreenderam waren die Neurologen sehr überrascht, porque houve o relato de um homem denn es gab hier den Bericht von einem Mann, que relatava ter prazer sexual com sua esposa, mesmo não tendo a função sexual. und er sagte, dass er also sexuellen Genuss mit seiner Frau hatte, obwohl er Sem a função sexual, Obwohl die- tinha prazer sexual. obwohl die Sexualorgane nicht mehr funktionierten, hatte er trotzdem noch sexuellen Genuss. Possuía um problema na medula, Er hatte ein Problem an der Medulla que impedia a ereção. und dadurch bekam er keine Erektion mehr. Foi justamente isso que direcionou o estudo para a área do prazer sexual. Und es war genau dieser Fall, der die Studien auf den sexuellen Genuss leiteten. Na espiritualidade, não existe o casamento como conhecemos. In der Spiritualität gibt es nicht das Verheiratetsein, so wie wir das hier kennen. Também não existe a função sexual. Auch nicht die sexuelle Funktion. Mas como o sexo é fundamentalmente da mente, Aber weil Sex ganz wesentlich vom Verstand ist, ainda existe a permuta de energias sexuais dann gibt es immer noch den Austausch von Sexualenergien. que sustentam a relação. Und die halten dann die Beziehung aufrecht. Tanto que em Evolução em Dois Mundos, Und in dem Buch Entwicklung in zwei Welten o espírito André Luiz esclarece erklärt das Geistwesen André Luiz, que espíritos superiores das höhere Geistwesen se unem a espíritos angelicais sich mit Engelswesen verbinden, no sexo, que é essa transmissão de cargas psíquicas. und das ist dann ein Sex, und dabei geht es einfach um den Austausch von psychischen Ladungen sozusagen, von psychischer Energie. Não existe a preocupação da identidade sexual, Und dabei geht es gar nicht darum, welche sexuelle Identität man hat, mas afinidade de sentimentos e de propósitos. aber die Affinität von Gefühlen und von Zielen. Vielen Dank. Obrigada. Alguém gostaria de fazer outra pergunta? Fique bem à vontade. Wenn es noch mehr Fragen gibt, gerne.
Ist es, so habe ich das richtig verstanden, dass wenn ein Mensch keinen Sex hat oder wenig Sex hat, dass er diese Energien nutzen kann sozusagen, um kreativ zu sein. Und ist es dann umgekehrt so, dass im Umkehrschluss häufiger Sex sozusagen Kreativität behindern würde? Habe ich das richtig verstanden? A pergunta é, entendi certo se quando uma pessoa tem pouco sexo que ela pode colocar ou sublimar as energias na criatividade, ou seja mais criativa, e ao contrário, isso significa a pessoa que tem muita relação sexual é menos criativa? Obrigado pela pergunta. Danke für die Frage. Tratando-se de uma energia, Da es sich hier um eine Energie handelt, devemos saber conduzi-la. sollten wir wissen, sie zu leiten. Se o sexo ocorre com prazer sexual, Wenn der Sex also mit Freude vollzogen wird, ocorrerá revitalização do ser. dann wird das Wesen, also der Mensch an sich, wiederbelebt. Aquele que pratica sexo com prazer sexual Also derjenige, der Sex mit Freude hat, não tem tantas funções sexuais, hat nicht so viele sexuelle Funktionen, porque se sente pleno, weil er sich schon vollkommen fühlt. não está em busca de algo. Er sucht also nichts weiter. Mas aquele que busca o sexo somente para o orgasmo, Aber derjenige, der Sex sucht, nur um einen Orgasmus zu erleben, iludido que o sexo é manifestação sempre do amor, und davon irregeführt wurde von dem Gedanken, dass Sex immer die Manifestation von Liebe sei, e que pode planificar o ser somente com o orgasmo, und der sich auch nur durch den Orgasmus vervollkommnen kann, esses terão esgotamento das energias, die werden ihre Energien bald erschöpft haben. que estão localizadas, situadas no duplo etérico. Denn diese Energien, die sind im ätherischen Doppelkörper erhalten. Todos nós reencarnamos com a quantidade de energia Wir alle reinkarnieren mit einer gewissen Quantität von Energie, que é necessária à sustentação da vida. und die ist nötig, um das Leben zu erhalten. Havendo consumo dessas energias Wenn diese Energien jetzt verbraucht werden, pelo desvio do sexo, drogas, dadurch, dass der Sex missbraucht wird oder dass man Drogen missbraucht, excessos alimentares, dass man zu viel isst, o fumo raucht ou pensamentos inadequados, oder ja, nicht unangebrachte Gedanken hat, consumimos essas energias. dann verbrauchen wir diese Energien. Esse desgaste pode ser considerado suicídio. Und dieser übermäßige Verbrauch, der kann auch als Suizid angesehen werden. Mas complementando a pergunta, Aber noch um die Frage zu ergänzen, o sexo com prazer sexual, der Sex mit sexueller Freude, que é a nossa proposta, was ja unser Ziel ist, proporcionará maior inspiração, bringt uns eigentlich mehr Inspiration, maior criatividade, mehr Kreativität maior disposição, und einfach mehr Lebenswillen, maior otimismo. mehr Optimismus. Equilibrado não causa desgastes, Wenn das alles im Gleichgewicht ist, dann kommt es zu keinem übermäßigen Verbrauch. sendo então o amor em expansão em tudo que realizamos. Das heißt, wir haben also die Liebe auf alles, was wir machen, ausgebreitet. Está satisfeito? War die Antwort zufriedenstellend? 90%. 90% Die Satisfação, ja? Ja? Ist ja schon mal etwas. Uma pergunta. Como que se encara o espiritismo nessa evolução, sexo-evolução, diante da masturbação? Die Frage ist, wie sieht der Spiritismus in diesem Themenbereich der Sexualität, die Masturbation an? A ciência comum Die Allgemeinwissenschaft? não tem nenhum registro Also es gibt keinen Eintrag, kein Register, em seus estudos de que a masturbação prejudica a saúde. das also nirgendwo steht geschrieben oder wurde es festgestellt, dass Masturbation der Gesundheit schadet. Como processo de autodescoberta é natural. Als ein Prozess der Selbstentdeckung ist es ganz natürlich.
No entanto, devemos considerar Wir sollen aber darauf achten, que o sexo, antes de tudo, é mental. dass der Sex vor allem auf mentaler Ebene geschieht. Então, devemos pensar o que está gerando o desejo sexual. Wir sollen also darüber nachdenken, was provoziert in uns diese sexuelle Begierde, Que é satisfeito, então, na masturbação. der dann in der Masturbation befriedigt wird oder die dann befriedigt wird bei der Masturbation. Poderá haver algum transtorno psicológico, Das kann eine psychologische Störung sein, que inclusive dificulta a relação com o próximo. die dann auch eine Beziehung zu einer anderen Person schwer macht. A dificuldade de encontrar o prazer sexual pela dificuldade de estabelecer vínculos afetivos. Und dann kommt es auch zu der Schwierigkeit, sexuelle Genuss zu spüren, weil man einfach die Schwierigkeit hat, sich auf andere einzulassen. Também pode ocorrer como um meio Es kann aber auch ein Mittel sein, de unir mentes em desalinho ja, Geister, die aus dem Gleichgewicht geraten sind. que promovam a obsessão. Und dadurch entsteht dann eine Besessenheit. Tratando-se de questão da alma, Das ist dann eine Frage der Seele. que traduz-se na mente, Como die? que se traduz na mente, Die dann das Problem ist das Wort Mensch, das wir im Deutschen als Geist oder Verstand übersetzen können. Aber Geist und Geistwesen ist dann auch wieder was. Also die Seele, die drückt sich im Verstand aus, in unserer Handlung. é tema de imensa investigação. Und das alles ist ein großes Gebiet der Forschung. Obrigada. 90%? 5%? Não, eu fico preocupada 5% com a cada dia, adolescência. né? Fico preocupada com muitas mães chegam para o nosso grupo espírita focalizando exatamente como educar os filhos nessa situação do sexo, da masturbação. Não no sentido adulto, acima de 40, como você falou, de 15 a 40 anos de idade, mas exatamente esse período é muito difícil. Also die Situation ist folgende, dass viele Mütter zu dem spiritistischen Zentrum kommen und Rat suchen, wie sie die Kinder hinsichtlich der Sexualität, der Masturbation erziehen sollen. Es geht also nicht um die Masturbation bei Erwachsenen über 40. A glândula pineal, Die Zirbeldrüse, descrita por René Descartes von René Descartes beschrieben, como uma antena psíquica ist eine psychische Antenne, para a relação da mente in der Relation des Verstandes com o indivíduo e o meio externo, und verbindet das Individuum mit der Außenwelt. possui grande relevância. Und sie ist von äußerster Wichtigkeit. Na infância, ela tem ação repressora sobre as gônadas, Und in der Kindheit ist es so, dass die Zirbeldrüse die Nebennieren, die Produktion der Nebennieren unterdrückt. inibindo a função sexual. Und dadurch wird die Sexualfunktion verhindert. Com a adolescência, Und in der Jugendzeit dann, essa glândula, então, essa glândula era considerada atrofiada, also die Zirbeldrüse, die wurde als verkümmert angesehen früher pela ciência comum, durch die Allgemeinwissenschaft, tendo então um novo papel reconhecido pelo Espiritismo. aber durch den Spiritismus hat sie eine ganz neue Rolle bekommen, weil ihre Wichtigkeit festgestellt wurde. O papel psíquico ainda mais intenso. Die psychische Rolle, die sie dabei spielt, ist noch viel intensiver. Com a supressão das ações da pineal, Durch die Unterdrückung, die Zirbeldrüse hervorruft, ocorre maturação das gônadas, kommt es dazu, dass die Nebennieren reifen können. testículos e ovários. Entschuldigung, nicht die Nebennieren, sondern die Hoden und die Eierstöcke. Ocorrendo maior produção de hormônios sexuais. Und dadurch kommt es dann zu einer erhöhten Produktion von Sexualhormonen. Nesse mesmo momento, Und in diesem Augenblick ist es,
essa glândula abre campo para a percepção dos desencarnados. Dass diese Drüse die Sicht öffnet auf andere Inkarnierte. O jovem, então, nesse momento, Und der junge Mensch sente enorme desequilíbrio. fühlt ein großes Ungleichgewicht in sich. A ação dos hormônios, como vimos, Die Hormone agieren im Körper, associada à imaturidade psicológica, treffen dann auf die psychologische Unreife, à pressão social der soziale Druck e à influência dos espíritos desencarnados, und dann kommt es auch noch zum Einfluss desinkarnierter Geistwesen, que muitas vezes aproveitam desse momento die sich oft dieses Moments bedienen, para obsidiar o jovem. um diesen jungen Menschen zu besetzen. Tive um caso de um paciente, Ich hatte selbst den Fall eines Patienten, apesar de não ser psicólogo obwohl ich nicht Psychologe e bin não ter a pretensão para tal, und auch nicht vorhabe, das zu sein. que revelou para mim Und dieser Patient sagte mir, que sua mãe comprava muitos filmes pornográficos para ele. dass seine Mutter ihm immer sehr viele pornografische Filme kaufte. Ele possuía uma deficiência mental Und er selbst litt unter einer mentalen Störung. e desejava estabelecer namoro Er würde aber gerne eine Beziehung aufbauen com pessoas que não tinham esse mesmo problema. mit Menschen, die nicht dieses Problem der Geistesgestörtheit haben. Frustrava-se muito emocionalmente. Und das hat ihn natürlich emotional sehr frustriert. Ele possuía o direcionamento desta energia Und die Leitung dieser Energie, para a criatividade. oder er hat seine Energie dann in die Kreativität geleitet. Escrevia poemas que foram publicados. Er hat Gedichte geschrieben, die auch veröffentlicht wurden. É um exemplo de sublimação. Und das ist ein Beispiel der Sublimierung. No entanto, a mãe equivocada, Aber dann war es die Mutter, die aus dem Gleichgewicht geraten war querendo a felicidade do filho, und wollte ihren Sohn glücklich sehen lhe oferecia muitos filmes pornográficos. und hat ihm sehr viele Pornofilme angeboten. Imaginemos a dificuldade desta situação. Stellen wir uns mal die Schwierigkeit dieser Situation vor. Um coração bom, Ein gutes Herz, com frustrações emocionais, emotional frustriert, dificuldade de expressar, por vezes, as suas potencialidades, und dann gab es auch noch die Schwierigkeit, dass er sein ganzes Potenzial manchmal gar nicht ausdrücken konnte sofrendo os infortúnios da masturbação nesta situação. und musste dann halt sich mit der Masturbation hingeben in dieser Situation. Como tinha abertura com a mãe, Da ich mit der Mutter offen reden konnte como eram espíritas, und da sie auch Spiritisten waren, isto facilitou muito a nossa comunicação. war das sehr hilfreich für unsere Kommunikation. Não tenho relato da situação atual, Also ich weiß nicht, wie die Situation im Moment aussieht. mas tentamos conduzir esse esclarecimento com respeito Aber wir versuchen also immer diese Erklärungen mit Respekt weiterzugeben. à mãe e ao filho. An die Mutter und an den Sohn. Continuam consultando comigo, Also sie kommen immer noch weiterhin in meine Praxis. sinal de que algo produtivo se obteve. Also das ist ein Zeichen dafür, dass irgendetwas Produktives geschehen ist. Teremos uma nova pergunta por telefone. Eine Frage durchs Telefon. Não sou Chico, mas recebo perguntas por telefone. Mundo espiritual. É comum no Brasil Ah, esqueci. In Brasilien ist es ganz gewöhnlich, jovens terem dúvidas dass junge Menschen Zweifel haben e nos programas de auditório und in diesem Fernsehprogramm mit Publikum, dizerem que estão perguntando dann sagen sie fragen, porque um amigo pediu para perguntar. weil irgendein Freund sie gebeten hat, doch mal nachzufragen. Podemos perguntar dúvidas dos amigos. Ja, wir fragen also immer über die Zweifel unserer Freunde nach. A Carol tem uma pergunta? Eu tenho uma pergunta. Existem casais mistos, onde as
necessidades e atuações, ou dificuldades, percepção sexual é diferente. Um tem mais prazer físico, o outro mais prazer emocional. Como ficam esses casais nessa visão? Also es gibt ja auch Ehepaare, die ganz andere Ansichten über das Leben haben, auch über den sexuellen Bereich. Einer möchte gerne die physische Freude haben, die körperliche Freude, und der andere interessiert sich eher für Gefühle und für Sachen des Geistes. Wie ist die Ansicht über diese Paare? A falta de equilíbrio entre as polaridades sexuais Also das Fehlen vom Gleichgewicht der Polarität, der sexuellen Polarität bei diesen Ehepaaren ou de expressão da sexualidade oder der Ausdruck der Sexualität, que transportamos para ânimos e ânima die wir auf Animus und Anima transportieren, podem contribuir na resposta. können bei der Antwort helfen. O espírito possui a polaridade ânima e ânimos. Also der Geist, der hat beide Polaritäten, Animus und Anima. As personalidades diferentes de comportamento. Und verschiedene Persönlichkeiten, Verhaltenspersönlichkeiten. Ânimos caracteriza mais a força, a imposição, Animus, das ist eher die Kraft und das Voranpreschen. algo de característica mais masculina. Und das ist ja, was eigentlich eine maskuline Eigenschaft ist. Ânima caracteriza mais a personalidade feminina, Und Anima charakterisiert eher die weibliche Persönlichkeit. com a docilidade, Mit ihrer Zärtlichkeit, doçura, hoher Pergunta. a Das, docilidade, ja, a ist nicht süß, aber dass sie halt afabilidade, einfach sehr zärtlich ist. a ternura. Ja. Ternura. Nas reencarnações, Während der Inkarnation, vamos equilibrando as duas personalidades. da bringen wir diese beiden Persönlichkeiten ins Gleichgewicht. Por isso que reencarnamos ora na forma masculina, ora na forma feminina, Deshalb ist es so, dass wir einmal als Männer geboren werden und einmal als Frauen. a fim de que venhamos aprender Denn so lernen wir com as duas expressões. von beiden Ausdrücken. Aquele que possui o equilíbrio entre ambas personalidades, Und derjenige, der das Gleichgewicht hat zwischen beiden Persönlichkeiten ou é mais ânima, oder der mehr Anima ist, irá ceder. der wird nachgeben. Aquele que tem mais a personalidade ânimos, Und derjenige, der mehr Animus hat, irá impor. der wird weiter auf sein Recht bestehen, auf seinen Willen bestehen. Aquele que cede mais na relação Und derjenige, der mehr nachgibt in der Beziehung, terá mais facilidade de obter o prazer sexual, der wird es leichter haben, sexuellen Genuss zu spüren. pois quem cede ama. Denn derjenige, der nachgibt, liebt Aceitando inclusive und akzeptiert auch, a imposição do desejo alheio. dass ihm ein fremder Wille sozusagen auferlegt wird. Aquele que tenta impor o sexo Und derjenige, der den Sex vorantreibt, Na- den haben möchte, na personalidade predominantemente ânimos, und hauptsächlich die Animus-Persönlichkeit hat, compreenderá que o sexo está mais relacionado às sensações. der versteht, dass der Sex eher mit Gefühlen in Verbindung steht, mit Empfindungen. Propondo práticas diferentes Und er schlägt dann verschiedene Praktiken vor, que considera mais intensas die er noch intensiver ansieht, para obter orgasmo um einen Orgasmus zu que bekommen, não leva ao prazer sexual, der ihn aber nicht zur sexuellen Freude bringt, mas ao alívio. aber zur Erleichterung. Todos nós somos convidados a conhecer esse equilíbrio. Und wir alle sind dazu eingeladen, dieses Gleichgewicht kennenzulernen. A reencarnação permite, então, que homens muito masculinizados, machistas, Und durch die Reinkarnation ist es möglich, dass Männer, die wirklich sehr maskulin sind, sehr macho, reencarnem como mulheres. als Frauen wiedergeboren werden. Se optarem pelo casamento Wenn sie sich dann für die Ehe entscheiden, com alguém do sexo oposto, mit jemandem vom anderen Geschlecht, terão a oportunidade da maternidade, dann
dann haben sie die Möglichkeit auch Mutter zu werden. onde esses hormônios femininos Und da ist es dann so, dass diese weiblichen Hormone conduzirão os sentimentos die Gefühle leiten werden para os reais propósitos da união. für das wirkliche Ziel dieser Vereinigung. Graças a Deus, Gott sei Dank, as mulheres têm tolerado os homens durante a história. Gott sei Dank haben die Frauen so lange Zeit die Männer toleriert. Para que através do exemplo da própria mãe Denn durch das Beispiel der Mutter venham converter esses sentimentos können sie diese Gefühle konvertieren sempre na lembrança terna de quem deu a vida. und haben immer diese schöne Erinnerung an die Person, die ihnen das Leben geschenkt hat. Muito bom. Acho que Pode terminar agora? Eu não sei se eu entendi bem essa questão do direcionamento da energia sexual ao dos campos. Porque eu, coincidentemente, a semana passada vi uma pesquisa sobre pessoas que desenvolvem muito o campo intelectual. Esse campo é satisfeito, eles estão satisfeitos profissionalmente ou intelectualmente, mas eu não sei se eu entendi que o senhor falou que essa energia sexual, essa função sexual, então é de certa forma satisfeita no que se direciona a energia sexual a um outro campo. O resultado dessa pesquisa é que aqui na Alemanha, mais ou menos 65% de pessoas que desenvolvem muito a intelectualidade vivem sós, mas que eles são profundamente insatisfeitos no campo pessoal, que no fundo, eles gostariam de ter essa função sexual, de ter o parceiro ou a parceira e a sexualidade satisfeita. Also zusammenfassend, sie fragt nach, ob sie das Thema mit dem Umleiten der Energien, der Sexualenergien auf ein intellektuelles Gebiet richtig verstanden hat. Es gibt hier eine Forschung, die gezeigt hat, dass in Deutschland 65% der Menschen, die sehr ihren Intellekt entwickelt haben, alleine leben, aber trotzdem auch gerne diesen anderen Bereich der Sexualität leben würden. Das heißt, sie sind alleine, aber haben sehr viel Erfolg im Berufsleben, aber auf der persönlichen Seite sind sie sehr unzufrieden. Ob das jetzt damit zu tun hat, also wenn man die Sexualenergien auf den schöpferischen Bereich legt. o sexo é energia de criação. Also Sex ist eine Schöpfungsenergie. Neste caso, ela está sendo direcionada para a intelectualidade. Und in diesem Fall ist diese Energie so geleitet, dass sie den Intellekt fördert. Mas o direcionamento não traduz sempre a felicidade. Aber diese Leitung übersetzt halt nicht immer das Glück, die Freude. Neste caso, pode estar ocorrendo um transtorno de afetividade. Und in diesem Fall kann eine Affektstörung vorliegen. O afeto aprendemos na infância, Den Affekt, den lernen wir in der Kindheit até mesmo antes. oder sogar vorher schon. Na vida intrauterina, Solange wir noch im Mutterleib sind, a partir dos 5 meses de vida, ab dem 5. Lebensmonat, aquele ser da ist dieses Lebewesen, já começa a interferir no psiquismo do pai e da mãe. da ist das Lebewesen schon dabei, in den Psychismus der Eltern einzudringen. Se nesse momento se sente amado, Und wenn sich das Kind im Mutterleib dann geliebt fühlt, desenvolve a autoconfiança. dann entwickelt es Selbstbewusstsein. Nascendo em ambiente de paz e harmonia, Und wenn es dann in ein Umfeld von Liebe und Harmonie geboren wird, também tem essa autoestima dann gibt es halt diese Selbstbestätigung, que se fortalece, die immer mehr verstärkt wird. ao ponto que toma consciência de si mesmo como indivíduo. Und so nimmt das Kind sich selber als Individuum wahr. A psicologia explica Die Psychologie erklärt, que é fundamental a expressão do amor dass der Ausdruck der Liebe ganz wesentlich ist. através do contato físico.
Und das geschieht hauptsächlich durch den Körperkontakt. Para o amadurecimento do ego, Damit das Ego reifen kann, é necessário o abraço e o beijo. da ist es nötig, dass man sich umarmt und küsst. Aqueles que não compartilham desta forma de expressão Diejenigen, die ja, nicht diese Ausdrucksform benutzen acabam por ter dificuldade oder nicht bekommen, die werden Schwierigkeiten haben, de manifestar o afeto. später dann ihren Affekt, ihre Gefühle überhaupt zeigen zu können. Se houver associado a isso Und wenn damit noch verbunden ist, desprezo, eine Ablehnung uma rejeição und ein Nicht-Gefallen, desde a vida intrauterina, schon im Mutterleib, aumenta ainda mais esta insegurança, dadurch wird dann diese Unsicherheit noch gefördert, pois o indivíduo se sente não desejado. weil sich der Mensch nicht geliebt und nicht gewünscht fühlt. Não basta que nossos filhos Es ist nicht genug, dass unsere Kinder, vejam o nosso empenho em lhes dar o melhor. es ist nicht genug, dass unsere Kinder sehen, wie sehr wir uns bemühen, um ihnen das Beste bieten zu können. Que compreendam que, independente da situação, Und es ist wichtig zu verstehen, dass ganz unabhängig von der Situation, mantemos o nosso amor. da müssen wir unsere Liebe aufrechterhalten. Educar que é normal errar. Und wir müssen so erziehen, dass die Kinder merken, es ist normal, Fehler zu machen. Para que nossos filhos saibam lidar com a frustração, Damit dadurch die Kinder lernen, mit Frustration umzugehen. seja nas atividades intelectuais, morais ou afetivas. Egal, ob es sich dabei um intellektuelle, moralische oder Gefühlshandlungen handelt. Sendo assim, Und so gesehen aquele que tem dificuldade de estabelecer vínculo afetivo ist derjenige, der sich nicht auf andere Menschen einlassen kann, also gefühlsmäßig, jamais será feliz. wird niemals glücklich sein. Pois, como lembramos do começo da palestra, Denn wenn wir uns an den Anfang des Vortrags erinnern, os espíritos colocam que todos temos necessidade de amar e de sermos amados. ist es ja so, dass die Geister festgelegt haben, dass wir alle die Notwendigkeit spüren, zu lieben und geliebt zu werden. E que o amor é aprendizado sempre em continuidade. Und die Liebe, das ist etwas, was wir unaufhörlich lernen. Respondeu. 90%. 70%? Vamos encerrar. Vamos encerrar. É porque o CAI são 9 horas. Aí ele É. tem 20 minutos para atravessar a rua aqui. Será que vai dar certo? Vamos pegar um táxi. Mas então nós agradecemos novamente a todos presentes, né? Also ich bedanke mich nochmal für die Anwesenheit von allen. O meu contato está com a Sara. Meinen Kontakt hat Sarah. Tiverem alguma dúvida, Wenn es noch Zweifel gibt, se considerarem que há algo que eu ainda posso contribuir, wenn es noch etwas gibt, was ich Ihnen weitergeben kann, fiquem à vontade para me enviar as perguntas em português. dann schicken Sie mir bitte die Fragen auf Portugiesisch per E-Mail. Que eu, na intenção, no sentimento de amigo, Und die ich dann ganz freundschaftlich terei o prazer de responder. gerne beantworte. Por favor, a Edneia para tirar uma foto, porque elas são as organizadoras desse evento, com os, Vamos tirar vocês uma dois. foto assim daqui de nós, aqui para lá, Isso, para aparecer todo mundo aqui, ó. todo mundo. Isso.